Seine Titten sind Doppel-D. Halt die Fresse, du kleine Perversling. Ich sage nur die Wahrheit. Oh nein, jetzt 100 Pro. Was kommt da? Ey, Sascha, was passiert, wenn du alle Kartoffeln isst? Da behört mit dem Fall ist alles super. Sie sind alle weg. Was passiert, wenn ein Fisch blinzelt? Seine Augen sind so. Wo bin ich fliegen? Ich saug! Mach nochmal die. Mach nochmal das Face. Ey, wo ist so Schnadi? Was ist die? Zu mir. Ey, wieso Schnadi nicht da? Nadine. Nein. Fahrt Nadine mit dem. Fahrt Ich bin immer noch am Filmen. Schiessen und ich filme. Schiessen. Schiessen. Gibt's auch einen Grund so nicht? Oh, heiße Diskussion. Oh. Was hast du, warum sagst du nicht? Ich sehe das, wenn du Weil ich filme. Wer stellt das denn auf Facebook? wenn du dumm abmachst, bist du dran. Oh ja, machen wir. Ja. Nicht auf mich. Aline, schießt du. Jetzt schon gesagt. Also wenn jemand sie losgeht, dann durchgegangen. So was wie ist das dir? Wenn sie das Problem nicht. Du bist. Sascha Bergfuß, wieso hast du das gemacht? So kann ich. Sag nochmal Entschuldigung. Entschuldigung, Handy. Wenn du kannst, wenn du schon. Komm, sicher wieder rein und drin bleiben. Hör doch auf! Nein! Hier ist die Entscheidung jetzt ab. Schieß mal. Was filmst du mich? Eileen, hey, Nils! Nein, warum? Nein, mach keinen Fehler. Sicher okay. Eileen, mach mal! Ja, aber. Sie macht so! Hey, Eileen! Mach mal! Ey, du so! Nein, ich kann so! Was wolltest du da? Mach du! Mach jetzt! Ja, du musst richtig machen. Ein bisschen Eileen, Landschaft! film. Hey, Eileen, Landschaft darf nicht fehlen, gell? Ganz oben. Nein, du Ganz oben. Selbst ist es eigentlich. Wenn du. Hast du ein BH? Ja. Sicher! So sieht sie aus. Mach sie da nass, dann siehst du es. Warte schnell! Mach sicher jeden Tag mit. Hey! Mach keinen Scheiß. Hey! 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 Was da? Mach! Er trifft sicher nochmal von dir. Ich sehe nur knapp. Okay, so. Mach auf! Okay! Siehst du so? Landschaft! So, er geht die Dings zurück. Nein, die darf ich heute noch filmen! Oi! Er geht so durch. Kurze! So, und jetzt kommt dann viele Leute, die man nicht kann und die filmen. Eileen, hock mal was! Ey, Hey, wer kennt das Lied? Furze! Keine bösen Wörter! Furze! Keine bösen Wörter! Ey, film mich raus. Putz, kleine Putz! Kleine Putze! Kleine Putze! Kleine Putze! Ich muss so dumm, aber Putze! Keine bösen Wörter! Keine bösen! Seid ihr mal Training? Nein, Max. Was macht die? Viel Glück! Gaylord? Ja, ja. Ich will nicht mehr. So, Lord Tourette. Vom scheiß Prinz Furzwald. Scheiße. Das nicht viel. Ey, kommen wir jetzt rüber? Wir kommen nicht. Was du? Sicher nicht. Hey, Papierbällchen schmeißen! Hey, Kleine.
Nein! Mach Platz. Nein! Mach Warte, warte. Au. Schild. Niemand sagt mir Grüezi. Grüezi. Nicht du. Sagst du eigentlich? Grüezi. Grüezi. Hoi Marc. Marc, was bist du so schnell? Ich sag ja nicht, um nichts. Er ist eigentlich Freunde immer getan. Dass wir stehen bleiben, oder? Dass die andere Welt immer so bewegt. Ja, ich bin auch gemeint. Wir sind weg zukommen und dann fährt sich die Welt. Weißt du, du musst dir vorstellen, nachher... Der Seppel hat gerade in der Schule gelernt, dass die Welt sich dreht. Nach der Schule, alle gehen so. Nur erst fahren schön vor der Schule. Er meint nachher heim so. Dann sagt der Lehrer, hey du Franz, was sagst du? Ja, ich war bis jetzt wieder. Oh ja, mach nochmal das Kätzchen-Blick. Ah, okay. Oh. Hey, du bist du viel. Pedro! Selbst so! Celebration. Nein, ich will keine Xbox. Da hast du eine Xbox 360. Nein, es sind 360 Schläge da rein mit Nein, falsch. Xbox. Jetzt sag einfach ja. Ich mach's nicht fest. Nein, bei ihnen geht's schlecht. Ah. Genau, 360. Achso, die eine willst du Xbox 360? Nein. Wieso nicht? So, er will so. Ja. Er ist voll, da, die heiße Susi, sie ist voll geil drauf. Die heiße Susi ist so geil drauf. Hallo Susi. Hey, ich hab 6 in meinem Buch. 06 829 9999. Oh, der blasst dir dann eine! Oh, süß. Ey, wie lange filmst du das Scheiß noch? Ja, es sind jetzt 7 Minuten. Und jetzt noch mal Jungfrau-Test. Jungfrau! Jungfrau-Test. Jungfrau! Mund. Hallo Gabriel. Nein, das ist nicht. Also. Hey, jetzt das da angehört. Gute Junge. Hey, wo ist der rote Stift? Ich hab schon gerade in die Drogen. Ja, Hey, wo ist Mann. der rote Stift? Hast du den noch? Nein. Bleib den Mies fest. Nein, mach den Scheiß. Mann, er meint's ernst. Stopp! Hör auf! Nein, ich kann den Scheiß nicht berühren! Nein, hör auf! Hör auf! Schau geil an! Wir müssen aussteigen. Mann. Aussteigen.